Hallo ihr Lieben, da bin ich mal wieder. Hier heute wieder mit unserem Penguin and Friends Elternbook und ein paar getrockneten Teebeuteln. Ich habe mir gedacht, ich trinke mal ein bisschen Tee, ne? Vielleicht beruhigt mich das ein bisschen. Und ja, da habe ich mir gedacht, ich trockne das hier alles mal und vielleicht kann man ja irgendwas Cooles daraus machen. So schaut das jetzt hier aus. Das sind verschiedene Teesorten. Hier so Pfefferminze und andere. Jetzt merke ich gerade, dass das hier ein ziemliches Gewurstel ist. Ja, aber das kriegt man, glaube ich, relativ leicht wieder auseinander, hoffe ich. Und wie ihr seht, sind die ziemlich unterschiedlich getrocknet. Also mir ist aufgefallen, wenn man die so hinlegt und die dann etwas knautscht, so wie ich diesen hier so ein bisschen geknautscht habe, also als der noch, als er noch feucht war, habe ich den so ein bisschen zusammengedrückt, dass dieser Tee da drin wirklich so richtig auf einer Stelle ist und diese Oberfläche ganz viele Wellen hatte. Wie ihr seht, ist der richtig cool getrocknet mit so einem richtig coolen Muster. Ich hoffe, dass man das hier so einigermaßen erkennen kann. Und dann ist mir nämlich noch etwas aufgefallen. Bei diesem hier und diesem seht ihr nichts. Also kein solches Muster. Das liegt jetzt nicht in etwa daran, dass ich den nicht geknautscht habe, sondern da ist was anderes passiert. Also dieser hier zum Beispiel, der war auch nicht geknautscht, aber wie ihr seht, sind da trotzdem solche Abdrücke von dem Tee hier auf dem Beutel gekommen. Aber bei diesen beiden habe ich mir gedacht, okay, ich möchte noch zwei mehr haben. Da waren diese anderen hier schon trocken. Und dann habe ich die genommen in feuchtem Zustand und habe die so ausgewrungen. Ich habe einfach so gedrückt, bis das restliche Zeug da so raus war, dass der schneller trocknet. Und als er dann getrocknet war, seht ihr, habt ihr da nicht so einen Abdruck. Also das ist jetzt eine Erkenntnis für mich gewesen, die war jetzt komplett neu. Als ich mir das angeguckt habe, habe ich gedacht, oh, das gibt's ja gar nicht. Also, falls ihr euch irgendwie wundert, dass auf euren Teebeuteln keine Abdrücke sind, könnte es vielleicht daran liegen, dass ihr sie so auch so ausgequetscht habt, wie ich das gemacht habe. Also lasst das in Zukunft sein. Wenn ihr solche Abdrücke haben wollt, wie diesen hier zum Beispiel, oder quetscht sie eben aus, wenn ihr komplett neutrale Teebeutel haben wollt. Jetzt werde ich als erstes mal hier den Tee entfernen, denn den möchte ich natürlich selbstverständlich nicht auf meiner Seite haben. Das wäre ja auch logischerweise viel zu dick, wenn ich das in irgendeiner Art und Weise da aufbringen würde. Dafür mache ich das jetzt hier oben einfach so auf. Ich möchte das nicht besonders ordentlich machen. Man könnte das jetzt hier auch abschneiden oder so, aber ich mag das ganz gerne, wenn es da so ein bisschen ausgerissen aussieht. Und ja, also wenn ihr das noch nie gemacht habt, dann zeige ich euch mal kurz, wie ihr das am einfachsten hinbekommen könnt, dass ihr dann später so ein kleines Ding hier habt. So ein Papierchen von diesem Teebeutel. Also, so ein Teebeutel, der hat hier oben so eine kleine Zipfelmütze, wie ihr sehen könnt. Hier ist das so zusammengenäht und es ist einfach nur ja auf so eine spezielle Art und Weise eben umgeknickt, sodass die kleine Zipfelmütze hier so nach innen steht und da ist der Faden durch. Und wenn ihr das jetzt einfach so nehmt und zieht diesen kleinen Zipfel hier nach oben, dann könnt ihr jetzt entweder, wenn ihr das ganz ordentlich haben wollt, diesen Faden hier durchschneiden und vorsichtig entfernen, oder aber diese zwei unteren Flügel einfach hier unten so rausziehen. Dann reißt das da an der Stelle so ein bisschen ein. Wie ihr seht, ist das jetzt hier oben ziemlich so abgefutzelt. Aber das ist genau das, was ich jetzt in diesem Fall haben möchte. Und dann könnt ihr das hier nochmal so aufmachen. Und jetzt habt ihr halt hier ne, so ein Dings hier, so ein Schlauch. Und dann könnt ihr an der Seite, wo nicht das Etikett hängt, den Tee hier so rausmachen. Und es empfiehlt sich auch jetzt schon so in diesem Stadium das meiste an Tee herauszuholen, damit ihr da nicht so viel Gebrösel auf eurem Tisch habt. Und wenn ihr das dann nehmt, dieses Ding hier, dann seht ihr schon, dass auf einer Seite sich hier so ein Streifen befindet, so eine etwas, ja, so eine doppelte Schicht sozusagen, was der Teebeutel auf der anderen Seite hier offensichtlich nicht hat. Also da ist das einfach so durchgehend und hier auf der Rückseite ist diese kleine Naht sozusagen. Und jetzt mache ich das immer so, dass ich hier an der Seite reingehe. Also hier ist es jetzt ja so, ne? Also hier ist das hier so wie so ein Schlauch.
Und dann gehe ich einfach hier rein und ziehe das hier vorsichtig auseinander. Das geht im Regelfall sehr, sehr leicht bei dieser Art von Teebeuteln. Schimpft jetzt bitte nicht mit mir, wenn euer Teebeutel zu Hause anders aussieht. Es gibt ja ganz verschiedene Teebeutel. Das hier ist jetzt so ein 0815 Teil. Aber es gibt ja auch Teebeutel, die anders gemacht sind. Da müsst ihr einfach mal ein bisschen schauen, wie sich der öffnen lässt, dass ihr am Ende dann so ein vollständiges Teebeutelpapierchen bekommt wie dieses hier. Denn das hier ist natürlich ein wunderbarer Hintergrund, den man für eine Journal-Seite benutzen kann. Wenn das vielleicht mit euren Teebeuteln nicht so funktioniert, wie ihr das vorhabt, dann könnt ihr eine Schere zur Hilfe nehmen oder euch da irgendwie anders behelfen. Und wenn ihr jetzt zum Beispiel keine Teebeutel gerade habt oder weil ihr, es kann ja auch sein, dass ihr überhaupt gar keinen Tee trinkt, dann könnt ihr natürlich auch andere Materialien nehmen und daraus sowas Ähnliches herstellen, also so einen ähnlichen Hintergrund einfach. Ihr könntet jetzt zum Beispiel relativ dünnes Papier nehmen, Transparentpapier oder auch diese, na, wie heißen denn diese Dinger? Relativ stabile Stoffservietten zum Beispiel würden auch gehen. Oder alles, was eben sich so ein bisschen dünn und futzlig anfühlt. Was auch im Übrigen ganz gut geht, ist so ein Baby-Wipe, also so ein Popo, hier, Baby-Popo-Abwischtuch. Das würde sich auch eignen. Und dann könnt ihr auch im Zweifel Kaffee benutzen, um solche Effekte hinzubekommen. Oder selbstverständlich auch jede Art von Distress Ink. Also wenn ihr jetzt zum Beispiel so ein Baby-Wipe habt, dann könnt ihr das natürlich auch mit so einer Distress Ink einfärben. Dafür könnt ihr das einfach nehmen, zerknüllen. Im Zweifel vielleicht, ja, wenn es jetzt ein trockenes Material ist, ein bisschen feucht machen. Die Distress Ink auf eine Klarsichtfolie geben und mit dem Teil dann einfach da so rüber, als würdet ihr das abwischen sozusagen. Und dann erhaltet ihr auch im Regelfall relativ coole Muster, die sich jetzt für diese Seite, die ich heute vorhabe, eignen würden als Hintergrund. Ja, oder man fragt einfach mal seinen Nachbarn, ob der vielleicht Tee trinkt und dann sagt er, ja klar. Und dann sagt ihr, könntest du mir dann vielleicht ein paar deiner benutzten Teebeutel aufbewahren? Dann guckt er dich komisch an und entweder versteht dieser Nachbar dich oder du ziehst ohne Teebeutel wieder von dannen und er spricht nie wieder mit dir. Diese Möglichkeiten gibt es. Oh, jetzt habe ich hier einen vergessen. Jetzt mache ich den auch noch gerade schnell leer und dann geht es auch schon los hier mit dieser neuen Idee. So, ich habe mir jetzt mal diese Seite hier ausgesucht und wie ihr seht, habe ich das hier oben so ein bisschen festgeklemmt. Wenn ich das hier nicht festklemmen würde, seht ihr, die Seite geht so ein bisschen hoch. Das wäre jetzt nicht so schlimm. Ich könnte die ja, während ich darauf arbeite, runterdrücken. Ich mache das aber auch deshalb, weil natürlich das Buch hier eine gewisse Dicke hat und wenn ich das aufschlage, dann ist das immer so ein kleines bisschen schräg. Und wenn ihr das festklemmt, zum Beispiel an der Seite oder oben, dann hat, also wenn ihr jetzt hier so eine Klammer nehmt, dann hat diese Klammer auch den Vorteil, dass das jetzt hier an der Seite so ein bisschen aufliegt, mir hier das im Prinzip in der Luft schwebt und jetzt habe ich eine ganz gerade Fläche, auf der ich hier was machen kann. Das geht jetzt zwar auch hier noch so ein kleines bisschen rauf und runter, aber wenn ich hier drücke, ist das hier eine Ebene mit dem anderen. Also nur mal so als kleiner Tipp, falls ihr das eventuell auch so machen wollt. Ja, so, als erstes werde ich mir hier mal etwas als Hintergrund erschaffen. Ich weiß ehrlich gesagt noch nicht so ganz hundertprozentig genau, wie ich das heute machen werde. Aber eins ist klar, ich möchte gerne eine Art Collage machen, auf der dann dieses Teepapier sozusagen den Hauptfokus bildet, also das Hauptaugenmerk. Ich hoffe, dass mir das gelingen wird. Und ich möchte auf diesem Teebeutel dann einen Pinguin malen mit Aquarellfarbe. Ich schneide mir jetzt hier aus diesem Papier hier mal so ein kleines Teil aus. Dann habe ich schon mal so eine kleine Grundlage, mit der ich da so weitermachen kann. Ich möchte, dass das heute ziemlich vintage wird. Ich weiß nicht, ob mir das gelingen wird, weil hier ja auch dieses Blau und dieses Rot hier zum Beispiel von der Feder vorkommt. Aber schauen wir mal. Vielleicht kann ich das in dem Hintergrund dann irgendwie so machen, dass das so wird, wie ich mir das denke. Vielleicht wird es aber auch ganz anders und viel besser, als ich es mir denke. Das könnte auch sein.
Was ich euch gerne noch sagen möchte, ich finde das total großartig, dass sich so viele Leute jetzt an diesem neuen Projekt im Januar beteiligt haben. Also ich möchte euch nochmal ganz, ganz herzlich Danke sagen, dass ihr da so cool drauf reagiert habt und dass ihr jetzt offensichtlich dieses Pinguin-Thema alle mitmacht. Und ja, also ich freue mich immer, wenn ich irgendwelche Beiträge von euch sehe. Auch wenn ich im Moment nicht ganz so viel Zeit habe, die immer alle sofort zu beantworten oder zu kommentieren. Ihr könnt euch sicher sein, dass ich jeden einzelnen dieser Beiträge sehe und mich sehr, sehr darüber freue. Also das hätte ich niemals für möglich gehalten, dass ich so einen Stein ins Rollen bringen kann und dass ihr alle da so begeistert mitmacht. Also die Ergebnisse sind der absolute Wahnsinn. Für alle die Leute, die das nicht wissen oder noch nicht gesehen haben, das, von dem ich jetzt hier gerade spreche, schaut doch bitte mal unter diesem Hashtag, der unten im Bild zu sehen ist, auf Instagram. Dort haben die ganzen lieben Menschen, die bisher schon teilgenommen haben an diesem Projekt und auch selber eigene Dinge erstellt haben, ihre Beiträge gepostet. Und auch in unserer Facebook-Gruppe Junk Journal Deutsch könnt ihr diese Beiträge finden. Also wenn ihr die Gruppe noch nicht kennt, wenn ihr Deutsch sprecht, dann könnt ihr dort gerne Mitglied werden. Selbstverständlich völlig kostenlos und unverbindlich. Vielleicht sollte man das auch nochmal dazu sagen. Für alle Leute, die sich vielleicht jetzt mit Facebook oder so noch nicht so gut auskennen. Und ja, dort tauschen wir uns im Allgemeinen natürlich über Junk Journaling aus, aber im Speziellen eben jetzt im Januar auch über dieses Penguin and Friends Thema. Und dort könnt ihr vielleicht auch nochmal die ein oder andere Idee gewinnen, wenn ihr dort Mitglied werden wollt. Und ja, könnt ihr euch die Beiträge von den anderen Leuten angucken. Aber auch auf Instagram gibt es eben den Hashtag Junk Journal Art mit Luisa Heinzel heißt der. Ich weiß, der ist ziemlich lang, aber ich habe den jetzt so gemacht, dass wir die ganzen Beiträge von diesem Jahr unter diesem Hashtag sammeln können, ohne dass wir jedes Mal wieder einen neuen anfangen müssen. Bei dem Adventskalender hatten wir ja auch einen Hashtag, aber der war halt eben auf den Adventskalender bezogen. Und jetzt wollte ich mir das Leben etwas leichter machen und habe mir gedacht, okay, machst du das halt mal ein bisschen allgemeiner. Also den Hashtag, den ihr unten im Bild sehen könnt, dürft ihr gerne benutzen, wenn ihr eure Sachen auf Instagram teilen wollt. Und wenn ihr einfach nur mal schauen wollt, dann könnt ihr natürlich auch diesen Hashtag benutzen. Und dann könnt ihr dort die Beiträge der anderen Leute finden, die schon bereits etwas gepostet haben. So. Upsala. Jetzt ist das hier verdammt groß, aber das macht nichts.
So, jetzt habe ich gerade beschlossen, dass ich das hier als Bellyband aufkleben werde. Dieses Element aus der Seite, weil ich gerne dahinter dann noch etwas verstecken möchte. Deswegen habe ich jetzt die hinteren Schnipsel, ich kann schon nicht mehr sprechen, diese hinteren Schnipsel dort festgeklebt, sodass, wenn man jetzt da was reinsteckt, dann nichts passieren kann. Und das hier setze ich jetzt einfach hier so drüber und dann habe ich die Möglichkeit, Moment, hier zum Beispiel solche kleinen Karten zu nehmen und diese hier hinten reinzustecken, so dass man dann dahinter zum Beispiel noch was Verstecktes schreiben kann oder ja, irgendwelche Fotos dahinter stecken kann und so weiter und so fort. Kann man benutzen, wie man möchte. Ich werde das jetzt erstmal hier so gescheit trocknen lassen, deswegen stecke ich jetzt hier nichts rein, weil ich sehe, hier habe ich das noch, ist es noch ein bisschen feucht von dem Kleber. Das hier muss jetzt auch noch mal ein bisschen hier so festkleben. So. Ja. So hat man im Prinzip zwei Schichten, auf denen man jetzt etwas machen kann. Ich muss gerade mal schauen, wenn ich das jetzt zuklappe. Diese Feder ist hier selbstverständlich zu lang. Ich werde die jetzt mal erstmal noch nicht abschneiden, weil vielleicht lasse ich die später noch auf die andere Seite rübergehen. Das weiß ich jetzt aber noch nicht. Jetzt knicke ich die erstmal einmal hier so, dass ich sehe, wie das da oben mit dem Blatt tut. Ja, das ist ein bisschen blöd. Deswegen werde ich jetzt das Blatt hier oben auch noch ein bisschen festkleben, dass, wenn ich das Journal zuschlage, mir das hier oben nicht verknickt. Das wäre ja blöd, aber das ändert ja nichts daran, dass man hier was reinstecken kann. Da geht es halt nicht ganz bis nach oben rauf, aber dieses Stückchen hier ist ja komplett frei dann später. Ja, so. Das finden wir schon mal nicht ganz so schlecht. Jetzt mache ich das einfach auf der anderen Seite folgendermaßen. Denn mein Plan ist es, auf diesem kleinen Stückchen später zu malen. Und ich bin mir jetzt nicht ganz im Klaren darüber, wie meine Aquarellfarbe darauf reagieren wird. Also ich weiß nicht, wird das komplett verlaufen oder muss ich das vielleicht vorher irgendwie einstreichen oder so, mit irgendeiner Versiegelung oder sowas in der Art. Da habe ich jetzt ehrlich gesagt keine Ahnung, aber das werde ich jetzt gleich herausfinden. Jetzt werde ich auch erstmal hier eine Art Hintergrund collagieren. Das hier, dieses braune Papier, das ist von so einer Papiertüte. Das habe ich jetzt einfach da so abgerissen. Und das klebt eigentlich sehr gut. Und das lässt sich vor allen Dingen auch relativ glatt aufkleben. Also hier habe ich jetzt nicht so drauf geachtet, ne? Auf dieser Seite, da kann das ja ruhig so ein bisschen abgeranzt und wirklich so Junk-Journalig aussehen. Aber auf dieser Seite hätte ich das eigentlich ganz gerne so, dass es ein bisschen in Anführungsstrichen ordentlicher aussieht. Und vor allen Dingen, dass ich das hier später glatt aufgeklebt kriege. Weil sonst wird das vielleicht komisch sein, wenn ich da drauf malen möchte. Und jetzt werde ich mal versuchen, diesen Originaltext von dem Buch irgendwie zu erhalten, sodass der später durch die Teebeutelchen dann da noch so ein bisschen durchscheint, hoffentlich. Und für den Hintergrund werde ich jetzt einfach hier, das hier habe ich auch mal bekommen. Das werde ich jetzt auch mal hier verwenden. Es tut mir leid. Aber das hier passt ganz gut. Hier ist so eine kleine Spitze, die werden wir später auch noch wieder integrieren. Und hier sind ganz viele so kleine Schnipsel, wie ihr seht, von unterschiedlichen Büchern und so weiter. Und die passen jetzt, finde ich, farblich sehr gut hier hin. Und das wird jetzt heute mal ein Projekt sein, über das ich mir jetzt, was zum Beispiel diese Collage betrifft, nicht so viele Gedanken machen werde wie sonst. Ich habe da mal so eure Kommentare studiert und ihr habt mir geschrieben, ihr findet das gut, wenn ich das, also die meisten haben geschrieben, sie finden das gut, wenn ich das ausführlich erkläre, was ich tue. Aber einige von euch haben auch geschrieben, ja, ich war vielleicht ein bisschen so pingelig oder ein bisschen sehr streng mit mir selber. Und das möchte ich jetzt mal versuchen, heute nicht so zu machen, sondern das einfach so ein bisschen so, ja, wie es halt gerade so kommt. Und ich bin gespannt auf das Ergebnis, denn das mache ich
normalerweise nicht so. Also normalerweise würde ich mir höchstwahrscheinlich sehr viel mehr Gedanken darüber machen, wie ich das alles hier ansortieren könnte. So, dann werde ich jetzt als nächstes hier drüber diese Teebeutel tun und ihr seht schon, oh, ich hoffe, dass das so wird, wie ich mir das denke. Ich denke mir nämlich jetzt, wenn ich das jetzt da drüber tue, dass sich dann die Farbe von dieser Seite, die ja jetzt sehr unterschiedlich ist zu dieser hier, etwas anpasst. Also ich möchte gerne durch den Teebeutel erreichen, dass das alles ziemlich so abgeranzt aussieht wie hier, ohne dass ich das distresse. Und durch dieses Muster, was auf den Teebeuteln ist, also zumindest auf den meisten, hoffe ich, das erreichen zu können. Vielleicht, ja, ich denke mal, dass das hier der wird, den ich als Hauptteil sozusagen benutzen möchte, auf den ich dann später meinen Pinguin male. Und die anderen werde ich dann als Hintergrund verwenden. Dafür nehme ich mal wieder, tada, mein Mattmedium. Mein Gott, hoffentlich funktioniert das jetzt. Und versuche mal, das hier aufzukleben. Also meine Erfahrung mit Teebeuteln und insbesondere Teebeutelkleben ist nicht besonders groß. Also genau genommen habe ich überhaupt gar keine. Ich habe das, glaube ich, noch nie gemacht. So einen Teebeutel irgendwo aufgeklebt, aber einmal ist immer das erste Mal. Also, ich hoffe mal, dass das erstens jetzt nicht irgendwie verschmiert, also dieses Muster, was da jetzt von dem Tee drauf ist. Zweitens, dass das nicht reißt. Ich habe nämlich keine Ahnung. Aber das scheint wesentlich stabiler zu sein als jetzt zum Beispiel eine Serviette oder so. Funktioniert, glaube ich, ganz gut. Und hier könnt ihr natürlich jetzt, je nachdem, was ihr da oben drauf machen wollt, denke ich mir jetzt gerade so, kommt es ein bisschen drauf an, wie ihr das jetzt da aufklebt. Also ich mache es jetzt hier so, dass ich den Teebeutel machen lasse, was er möchte, so im Groben, aber ich versuche das schon relativ glatt hinzukriegen, denn ja, wenn ich da später etwas drauf malen will, dann wird das der Pinguin, den ich da hinmalen will, der soll auch nicht besonders groß werden, also nicht so überdimensional. Und dann muss ich ja irgendwie schaffen, dass ich eine einigermaßen ebene Oberfläche habe. Also das hier, ne, das finde ich ja richtig cool. Ich zeige euch das mal, hoffentlich geht das jetzt ein bisschen näher. Das finde ich, schaut richtig cool aus. Es ist natürlich jetzt noch nicht trocken, aber dieser Bereich hier unten, der gefällt mir sehr. Ich weiß ja nicht, was ihr dazu sagt. Jetzt weiß ich allerdings nicht, ob das später überdeckt wird. Wo ist mein Teebeutel, wo der drauf soll, der Pinguin? Na, das könnte sich vielleicht gerade noch so ausgehen. Vielleicht reiße ich da unten noch ein Stück ab, schauen wir mal. So, dann brauchen wir hier auf dieser Seite noch was. Jetzt nehme ich das Muster, was da drauf ist, und versuche das irgendwie hier hinzubringen. Dass da an dem Rand auch noch so ein bisschen was Bräunliches ist. Und jetzt habe ich gerade das Problem in meinem Kopf, dass ich noch keinen Zusammenhang habe zwischen dieser Seite und dieser Seite, weil hier ist jetzt alles irgendwie so total anders als da. Jetzt bin ich gerade am Überlegen, ob ich diesen neutralen Teebeutel vielleicht nehmen sollte. Da ist auch ziemlich viel Tee drin. Geh raus. Boah, das ist mal sehr rosa. Ich habe es nicht gesagt. Ja, toll. Das ist jetzt sehr rosa. That's not so good. Okay, so even if the algorithm of YouTube will kill me for this, I will say some words in English now, because there are many people who only understand English and who are watching my channel. And I really appreciate that you are still here with me, even if I talk German in my new videos. So you know, yeah, in the past I made my videos in English, and then I
skipped my language to German because there were many German people who are interested in these videos that I do, and they can't understand any English. And I really appreciate it a lot that you are still here. So I am talking about all the people in America and yeah, all the people in the Netherlands and Canada and wherever where you are speaking English, and you are still here with me and you are still watching my videos, and I highly appreciate that you are still here. So I always wanted to say that, and I think now it's the time. Yeah, the right time, I think. So I put subtitles below every video, so I type everything into my computer by hand so that you can read what I say here in my videos, and hopefully that helps, that you can understand some things that you can't understand only by watching. So I hope that this is okay for you, and I want to thank you really much that you are still here with me. So yeah, that's what I always wanted to say. But this algorithm of YouTube is really struggling when you speak both languages. So when you make a video where you speak German and English, that's really a problem for the algorithm, and nobody would find my videos if I would do that in the future as well. So I decided to go with the German language and make those English subtitles for you, because I want to spread this craft thing all around the world. Wie ihr sehen könnt, habe ich hier jetzt das hier noch draufgeklebt. Gerade ist mir nämlich meine Kamera abgeschmiert. Die hat plötzlich nicht mehr aufgenommen. Entschuldigt bitte. Ich habe jetzt dieses T-Fix-Schildchen hier noch hingeklebt, dass das noch so ein bisschen mehr, ja, wie so eine richtige Collage hier an dieser Stelle aussieht, dass man da noch mal ein bisschen so hingucken kann. Und hier sind jetzt auch wieder 3 Elemente, was meiner Meinung nach eine bessere Anzahl ist für diese kleine Collage als nur 2. Vorher war ja das Grüne und das Rote da, und ja, jetzt ist es halt eins mehr. Und jetzt werde ich mal versuchen, das hier noch zu lösen.